»Mich freut's, dass ich sie liebe ohne Qual, Dass sie sich wegen mir nicht quälen müssen, Und dass der große, schwere Erdenball Nie wird entschwinden unter unseren Füßen. Mich freut's, dass ich darf manchmal komisch sein, Gelockert sein und nicht mit Worten spielen, Und nicht erröte, nicht erstick vor Pein, Kaum die Berührung unserer Ärmel fühlend. Ich dank mit Herz und Hand ihnen dafür, Dass sie mich lieben, ohne es zu wissen, Für meine Ruhe nachts, dafür, Dass wir uns gar so selten abends treffen müssen, Dass wir spazierten noch kein einziges Mal, Gemeinsam Mond und Sonnenschein genießend, Dass ich sie leider liebe ohne Qual, Und sie sich leider auch nicht quälen müssen.«